Hat in deinem Sommer früher was mit Fräulein Gratschuschka zu tun? Du Blöder. Alter, das macht man mehr, du. Da wird Maschine jetzt. Da rechts um mich. Und da treffe ich den Kommandanten der deutschen Widerstandskämpfer. Ja, guck mal. Da nimm mich doch. Mal schauen, was er weiß, der gute Mann. Aber wir halten uns da an der Mauer. Da ist man nichts hinter. Wie schaut denn aus? Ein Sniper? Eher nicht, oder? Gerade ein Vollding. Und Mann, bist du ein bisschen hin? Schon, oder? Ein bisschen geht immer, würde ich sagen. Pass auf, die müssen doch gleich gehen. Benito. Oh, Baby, der sitzt. So, genau. Und die wird gleich bei. Ja, Kumpel. Der fix. Der führt sich auf, schön. Bumm, jetzt liegt er. Da fliegt er gerade direkt vorbei, gell? Herr Kommandant, wie schaut's denn aus? Und du, Plan. Wie super. Aber die Stimmung heut beschissen, gell? Die ist heute gleich. Adlerwache? Adlerwache. Was ist das Problem? Ein abgeschossener Pilot wird von dem NKWD in die Zange genommen. Er hat einen Film mit Aufklärungsbildern, die Washington dringend benötigt. Ich werde sehen, was ich tun kann. Lass uns gehen! Komm hierher zurück! Lass uns gehen. Nein, mit dir geh ich nicht. Mensch, wie verwirrt der Sack. Und der muss den Kämpfern helfen. Toll. Moment, du hier, bitte. Der Victor. Jetzt hat er wieder, gell? Wieder Quertänzer. Neues Magazin! Ja, Bruder, wie schaut's denn aus? Ja, das macht nichts. Jawohl. Die Gesichtshälfte ist fort. Kann er sich zusammensuchen. Wollen die pfeifen? Kommen die mit oder was? Da is immer die eine da. In dem rum. Schugge. Dieser Lumpenbruder. Die Pfoten. Und, die Damen und Herren? Weil wir wollen den Piloten finden. Wo liegt denn der? Da hinten irgendwo. Er haust im dreckigen Viertel. Ja, fix. Aber Kumpel, hat der eine gute Position für den Sniper? Da und hier. Zwei Kugeln geben, wo war er? Wo ist Sniper? Zeig dich! Ja, Kumpel, bevor du fragst. Ja, das war der Sniper. Der Rotbur. Er denkt um und verblödet ein bisschen. Aha, 200 Zoll. Und der passte. Genau ins Hirn. Da drum scharfe Schützen? Nicht, oder? Scheint mir nicht so. Aber so wie Ivan. Hast du Goodies? Zwei Kugeln, gell? Ja, das ist voll blöd, für Teufel. Er liegt da drinnen. Und der Pilot? Der müsste genau vor mir sein. Wieso mit der Vogel drin? Liegt über mir. War ja gerade auf der Jagd nach den Pleitegeiern. Hab ich ein Pflaster? Auf damit. Ich hab die Truhe brennt. Herr Pilot, bitte melden. Ich bin's. Der Adlerdepp. Und Mann, wo ist der Verkrocher? Warte mal, da drin kugelt er rum. Gib mir doch die Hände. Herr Pilot, wieso du doch? Hat der Bauchweh? An einen sicheren Ort. Na toll. Wo ist denn da sicher? Im Kriegsgebiet. Da hinten wieder. Ja gut, Bruder, geh mit. Ich schlepp dich ab. Denn darin war ich Meister. Oh, Scheiße. Hey, Ivan, hast du Probleme? Sag's gleich. Und deine Probleme gelöst? Eine Wurm, hurtig. Er bläht schon. Hey, Russen, arrivederci. Fort bin ich. So schnell schan die gar nicht. Ja, Bruder, wer möchte den haben? Der Herr Kommandant, oder was? Und Kumpel, brauchst denn du? Ich brauch noch nix. Hilfe! Hilfe! Hilfe, helf dir selber. Eliminiere die Späher im Westen. Da drunten. Hilfe! Okay, Mann, wir jagen. Hilfe! So, pass auf. Der war die Pfeife von davor. Der ist einfach hingefallen. Und da müsste man genau geradeaus. Aber Kumpel, du hast verrammelt. Und jemand daheim? Nicht, oder? Zumindest nicht um die Zeit. Ja, die Pfeife ist übrig. Ich wollt jetzt mal einen Blick auf die Kunst werfen. Dabei schießt er da ins Kreuz. Pass auf, da haben wir. Der Tüde Tod. Man frisst Faust. Aha. Kenn ich. Verwandter von mir. Und irgendwelche Pfeifen? Schaut nix aus, gell? Da suchen wir mal meine Ausrüstung. Was hab ich noch? Drei Medikits, ja gut, geht noch. Damit kann ich leben, gell? Ja, Katjuschka, die Luder. Do muss ich eh hinti. Was sagst denn? Drei Mann? Hinter dem Tankdeckel, hier wieder. Hey Bruder, leg di dazu. Mein Geschick um die Zeit. Ich glaab, der wollt was. Alter, der Sniper is gefallen. Oder blind is er weit und breit. Oha. Also, wie klappt das? Er braucht drei Kugeln, gell? Ja, Katjuschka. 200 Zoll. Beim Nerv. Komm, Flicker. Ja, die Knarre biss umgeschmissen, schön. Pass auf, wer wo hingeht. Hab ich ein Bömbchen? Warte, hab ich. Aber braucht ein Bömbchen? Oder nimm ich einfach, pass auf. Nimm Dynamite. Von denen hab ich fünf. Alter, do bleibt zurück. Meter zerstören schon, oder? Ausfindig machen und zerstören. Wenn der meint, dass ich damit hochfahren soll. Okay, mal festhalten, es ruppelt. Herr Fräulein Katjuschka. Jawohl. Glatter Volltreffer. Und jetzt sind die Spähe im Osten fällig. Die aus dem 9. Gut, mal schon wieder 9. Komm ich da durch? Ein bisschen, oder? Wenn du ein bisschen umtickst.